Okay, Leit, habe die Ehre. Es geht weiter bei The Forest. Und heit is Halloween. Passenderweise. Des blutige Hackl hab ich schon in de Händ. Und do hängt der Schädel. Bei Burm. Wird Abend. Schaut so aus, oder? Aber wir könnten noch e bissel basteln, tät ich sagen. Wart einmal. Hätt ma wo schlafen. Und ich glaub, e Brotzeit brauch ich aa noch. Alter, was hab ich noch? Ich hab noch gar nix. Eine dreckige Wäsch, gell? Ich hab keine Brotzeit mehr. Gibt so was. Hängt da noch was? Aa nix. Alles weggefressen. Des heißt, erst mal en Snack, oder? Zum Warmwerden. Alter, was wächst denn da? Da fliegen die Stauern rum. Und Mann, da schau her. Es grünt hier wieder. Alter, die kreidligen Beeren, die du nicht fressen kannst. Festhalten, wir fischen. So, Mann, ich hab gar nichts zu fressen. Ihr Fischlein, wo seid's denn? Lecker, der schmeckt. Dein Bruder schmeckt aa. Alter, drei Stück hab ich getrunken. Und ich möchte wieder in eine Höhle starten. Oder mehrere, besser gesagt. Aber mir is aufgefallen, in der Höhle, in der ich das letzte Mal war, haben wir was vergessen. Und zwar den Kompass. Da hab ich die Karten gefunden. Aber den Kompass hab ich liegen lassen. Ich Profi. Vielleicht schau ich noch mal rein. Ich mein, ich war nämlich die Höhle, da hinten beim Kannibalenlager. So, das ist nämlich fertig. Das ist auch fertig. Geht schon mal gut los. Pass auf, gib mir mal den da. Die Blattl hau weg. Die ist Klump. Also, Burm, langsam wird's, gell? 91 hab ich noch. Pass auf, was wuchert denn da raus? Ja, super. Die Nachbarn. Verrennen wir ihm zu. Derweil grill ich. Braten mir frischen Fisch. Wobei, ich immer dir. Drum und Schiff schon. Ich glaub, da muss ich noch bessern. Komm her da. Ey, du dumme Sau. Die war dicht, oder was? Rennt der durch, ey? Schon, gell? Rennt ja. Alter, der brennt nicht, der brennt selber. Mir brennt der Arsch. Die schöne neue Hosen, gell? Ja, bitte, bei schöne Tierschuh. Pass auf. Ja, das hat erledigt. Er wollt nimmer. Und deine blöden Frind? Sind die do? Komm her do. Deppen vor der Dier brauch ich net, gell? Schmeiß den do ummi. Da fallt er schon zusammen. Wart einmal, mein Fisch. Pass auf, do hab ich. Also, die alte Pistol, gell? Zwei Teile hab ich. Und sechs fehlen mir noch. Das hab ich gar nicht richten. Pass auf, gib mir den do. Jawohl. Da fliegen die Fetzen. Oh, diesmal waren sie nur fünf, seht das? Immer noch Lust und Laune. Aber das Richten, wo ich drin hat. Pass auf, mein Stamm, wo is der hin? Okay, Buam, dann hab ich das auch. Da hinten is er noch, gell? Aber erstaunlicherweise, da hinten greifen die nicht an. Grad von vorne. Er sollte drinnen gleich direkt eine zweite Wand ziehen. Oder das da bauen. Mein Ausguck. Aber ich glaub, ich sollt mir ein Stöckchenlager machen. Damit ich mehr Stöckchen sammeln kann. Und dann hast du es auf Lager, wenn du brauchst. Den Scheiß da drinnen mal fertig nageln, gell? So, meine, geht doch gar nicht vorwärts. Ja gut, dann zieh ich da noch was vorbei. In die zweite Reihe. Und wie schaut's aus? Noch herrscht Frieden, gell? Aber warte, wenn die Nachbarn kommen. Aber mein Weg, gell? Der wird immer länger. Jetzt müssten die Bäume da mal wieder nachwachsen. Wer? Wer bist denn du? Dieser Dorfdepp. Der Mann, der Feuer wollte. Hier doch. So sin Deppen. Un die brotten sich rund, schön. Mein Sprayler, wie praktisch. Oh, Scheiße. Ich moin, des geht net klar. Aber net verzagen, ich hab en Bogen. Wobei, do hilft en Prügel. Ja, der liegt schon. Alter. Hol mer dir. Ich bin fort. Ich glaub, ich sollt gleich drobauen. Die Wand der Verteidigung. Die bauen mer drüber. Seht ihr, die zuppeln die do vorbei. Un do hinten nochmol. Do kann er rumhauen. Alter, was hab ich? Was war des? Passt des? Do passt er net. Der fix. Hier passt. Moment, do wird aa noch was. Der harte Kampf der eigenen Mauer, warum mag ich den net? Und jetzt passt's. Pass auf, was hast denn sie? Dann lösch ich's, oder? Und, die Damen und Herren? Drei wurde schon geschlungen. In den ersten 15 Minuten. Für en Survival Game hab ich en relativen hohen Bodycount. Bei der bau ich gleich drüber. Aber Kumpel, liegt da im Erspeer. Aber wenn ich mich recht entsinne, kann ich da ein Tor reinmachen. Ja, das ist das Flugzeug schon. Der Rest davon. Alter, den prügel ich gleich noch. Der große Schieß. Der fix. Der kann nimmer, oder was? Der schwächelt. Ja, Mann. Da werden se Ang mache, die Buam. Wenn meine Basis wächst. So praktisch e halber kimm ich do schun aussi. Freunde vom Kunstwerk. Macht nix, hintenrum. Ich kann des. Die Kannibalen kennen des net. Zum Glück. Aber Buam, jetzt kimm ich ja nimmer eine, oder? Zu meiner Freude. Bei de Freunde von de Rasenbauern. Kimm ich do uafi? Oh, Scheiße. Zeig, do kimm ich nimmer eine, ich Depp. Vom Kunstwerk. Den muss ich irgendwie fertig bringen. Bell auf de Braten. Und jawohl. Jetzt bist du busy. Die trifft dich gut. Alter. Hey, ich gemeint, der kann passieren. Also, Buam, die anner Mauer steht a. Do müsst ich grad einkommen. Ja gut, ich kann des. Können sie net. Aber des is oben e Tor. Ich hab do irgendwie e Tor bauen können. Hätt ich gemeint. War des e Tor gewesen? Hätt ich des mache sollen? Ja gut, wenn du mich fragst, sicher bin ich. Weil keine Sau mehr einekommt. Dann net mal ich mehr. Aber mein Schleichweg, den kennen die net. Den kenn grad ich. Alter, was hab ich getroffen? Zumindest net meine Basis. Ich glaub, do hinten sollt ich nix mehr hinbauen. Also kommen wir nimmer rein. Ja, pass auf. Wir bauen net noch. Ein Lager für meine Steckerl. Ein Vogelhäuschen brauch ich für die Federn, gell? Einen Kran. Was tut mit dem? Eine Wand mit Tür. Pass auf, da is wieder stockfinster. Und das passt mer. Wo stört nick? Vielleicht oben. Aber gelangt da eins oder mit zwei haben? Was sagt mein Betterl? Bist du ready? Noch nicht, gell? Denn ich sag mal, wir müssen ein bissel aufrüsten. Pfeile hab ich, wie viel? Neun Stück. Das is nicht die Welt, gell? 10 Schuss von die Stoaner. Da is mein Speer. Mit Knochen. Hab ich Knochen? Schaut nix aus, gell? Mit Stoff und Knochen. 25, gell? Ich hab schon ganz Gebiss beinand. Alter, meine vier Stricken. Und das Wasser randvoll, gell? Respekt. Oh, Bettchen. Hat er's jetzt? Noch nicht. Die schnellste Bett is nicht, gell? Pass auf. Holz hab ich auch noch. Vielleicht sollt ich noch ein bissel aufrüsten. Denn wenn wir in die Höhle marschieren, Beeren sammeln. Dann brauch ich was zum Ballern. Wenn's mir heiß hergeht. Drei Bomben hab ich auch. Federn hab ich, zwei Stück. Das is beschissen. Das bedeutet am nächsten Tag Vogelhäusl bauen.